geile Volkswagen, IAC 633, haben wir eben schon gesehen, wo die Klasse wiederholt wurde, Jonas Glas, Politik Porter. Renn ruhig vor. Sag ich mal nicht. Ja, ich kenne ich. Er holt nochmal das letzte raus, bringt seine eigene Schwungmasse mit ins Spiel. Das sieht sogar sehr gut aus bis hierhin, aber 47, 82 ist Ende für ihn. Andere Seite, Renngemeinschaft Bonau.
heute sind alle am Hetzen. Hier diese ganzen Oldtimer und so, die werden hier sein, aber Ja, aber wo sind die Zuschauer? Wo Ich bleibe jetzt mal Sandra Mennemann. das ist ein bisschen schade. Ja. Lohnt sich auch immer. Schöne Veranstaltung gewesen bei denen. Der Trecker wird leicht vorne. Da ist Ende für sie. 45, 31. Warte jetzt! Mal ein bisschen mehr Dynamik rein da. Opa Martin. Schon ganz aufgeregt gewesen. Ich glaube, Martin könnte ja gleich mal ein Bier trinken, so aufgeregt wie der ist. Stopp, genau. Alles gut, nichts passiert. Gestellt.
im Griff. Zielbereich sieht man schon, der erste Trägerstand. Peter Walze, Reinhard Landtechnik aus Nieheim. Er hat sich nicht nehmen lassen. 70 Kilometer, sagt sich, euer Gebiet, das zieht mir auch noch ran. Wir haben Deutz, zieht einen kleinen Bremswagen zurück, andere Seite, Glammeyer, Hermann, zieht einen großen Bremswagen zurück. Vielen Dank dafür, ohne euch wäre es nicht möglich. Auch Uwe Linggut, Schaumburger Baum- und Umweltdienste, Vorstadt, Bagger bereitgestellt. Vielen Dank dafür. Jetzt machen wir aber erstmal weiter. Links Schneider, umgebauter Deutz. Ja, Reinhard Schotten, Sportklasse. Sauber, voll Bull, schön anzusehen. Also Spießbraten gibt es jetzt schon. Noch keinen Daumen hoch gesehen. Schon Dennis Fischer, eben zur großen Galerie. Und jetzt anders am Start, 15 Meter mal weiter. Und wieder ein großer Wettkampf. Junge, das ist einfach ausgegeben, wenn wir lieber wollen. Das wird im Stecking auch wieder ein bisschen interessanter für ihn dann. Und wohl gar kein Problem. Puddingklo-Waren da, Full Pull. Da können die anderen Träger eine Bescheinigung abschneiden in der Klasse. So ist das geil. Das ist Pudding Importer.
63, 64. Thomas Mollenhäuser. Ah! Macht mal Stimmung!